Schmengen hai zuletzbusch gët Solidaritéit ganz groß geschriwen, nicht nimmen gerade Entwicklungshilfe und humanitär Hilfe mat 1% vum RNB, méi fir allem op der anderen Seite auch durch Schaffen, durch Matwirken vu den 3 ONG Terra direkt engerseits mit fir allem auch bei der Kollekte vun den Dauern. Und du weisen immer gesäit Dir méi wéi effektiv Bereetschaft vu Jitfeigen do ass eng Hand mat ze packen. Solidarität kann in zwei Aspekte gucken. Einerseits den internationale Folieren, du hast gesehen, dass Lützburg Entwicklungshilfe immer viel weiter. Mit 1% vom RNB Kontribution, wir sind aus Lützburg wirklich stoppklassiert und das ist auch ganz gut so. Dass dann internationale Folieren dann das national gesehen, Mensch, also doch wichtig, dass den probiert den Leuten, die nicht so viel mehr haben oder mehr Probleme haben für unsere Gesellschaft, Fuß zu fassen, dass denen nicht noch hilft hier. Dat sie können selber über Tronne kommen und da den noch probiert für dat den noch die Instrumente gött für selber über Tronne zu kommen, an den noch vielleicht den sozialen Ascenseur, den sozialen Lift auch kann spielen los. Ich meine, das ist auch wichtig an der Solidarität. À travers le financement luxembourgeois, nous avons pu aider à combattre la malnutrition dans la région de Zinder et Maradi, qui est au sud du Niger. Et aussi, nous avons pu aider les mamans à adopter l'espacement de naissance et tout ce qui est planning familial. Aujourd'hui, les mamans sont mieux portantes et les bébés aussi. We are offering them, with this funding from your side, an opportunity to improve their coping mechanism. We are offering them a safe space to talk and to meet each other. We served hundreds of refugees until this moment, and we wish you a happy anniversary. Alors, le groupe AXA s'est associé à l'ONG CARE depuis 2011 pour aider les populations les plus défavorisées à faire face aux risques climatiques. Et notre engagement au Luxembourg s'inscrit dans cette politique de responsabilité d'entreprise pour permettre à chacun de vivre une vie meilleure. Nous collaborerons donc avec CARE parce que nous partageons les mêmes valeurs qui sont le partage, la solidarité et la responsabilité. Et concernant CARE, c'est surtout l'ancrage fort au Luxembourg, couplé avec son rayonnement international, son grande renommée. Et par ailleurs, nous sommes également convaincus par le niveau de son reporting, la qualité et la transparence de cette organisation. CARE heeft ganz viel, ganz flott Projekte gehad. Durch die Welt, am Niger, am Kenia, am Laos, am Myanmar, Projekte, die besonders für Kinder wichtig waren. Und wir haben die gerne mitgedrohen, weil wir wussten, dass es nicht nur ein Projekt war, sondern dass es auch exekutiert ging, auch richtig exekutiert ging. Und das ist für uns ganz wichtig und dafür haben wir gerne mit CARE zusammen geschafft, weil wir an sie vertrauen. Ich meine, das charakterisiert, dass wir das große Vertrauen haben, für lange Jahre zusammen Projekte zu machen, über 10 Jahre lang. Lo als Kooperation, die wir zusammen haben, das Ziel, das wir eigentlich am Blickwinkel haben, das ist von der Redaktion für Povertät. Und ich meine, auf der anderen Seite, für allem zu gucken, dass wir Projekte gemeinsam organisieren. So wird dann unsere Partnerländer, wie zum Beispiel in Niger, so wird für allem dann, wenn wir humanitär muss geschafft wird, für konkret im Terrain direkt schnell zu helfen, dann ist an dem Moment eine grosse Partnerschaft da, die sich für allem durch ein großes Vertrauen konkret eine gute Arbeit im Terrain niederspiegelt. Pour nos campagnes de donation pour des catastrophes humanitaires, nous cherchons des partenaires rapides et efficaces. Depuis 2016, nous avons travaillé avec CARE pour des opérations en Haïti, Équateur, Pérou et Cuba. Et chaque fois, ça s'est très bien passé.
Wir machen Center pro Jahr am Daycare mit und das ist wirklich eine flotte Initiative. Wir können die lokalen Leute an ihre Zukunftsberuf zu unterstützen und auf der anderen Seite können insbesondere das auf der Welt die vulnerablen helfen retten. Wir kommunizieren viel intern über die Aktivität, die wir mit Care machen. Wir haben 5 Studenten, die können an der Entreprise auf verschiedenen Services arbeiten. Dadurch stellen wir auch als Mitarbeiter, wie wichtig der l'enfance, der l'éducation ist für uns. Und wir beweisen, dass wir gerne damit helfen. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday To you, Care. And keep on caring.